Hello everybody und herzlich willkommen zurück bei der F1 2022. Ich habe fast 21 Saison gesagt. Wir sind wieder unterwegs in Italien, nach einem sehr erfolgreichen Australien-Rennen, wo wir nicht werden darüber reden. Ja, jetzt, wie es der Kasel vorhin schön gesagt hat, it's my time to shine, oder? Ich muss es da endlich mal einfach ein paar Punkte holen, ohne Crash, ohne Spin, ohne Motorenschaden. Merci, Codemasters, dass ihr mich so gern habt. Ja. Motorenschaden. Das ist eben schön. Motorschaden, ja. Es sind mehrere Motorenschaden. Alles an Arsch. Nein, auf jeden Fall. Ich freue mich auf das nächste Rennen. Hast du noch etwas zum Anfügen? Ja, ich gebe nur mal schnell kurz ein Update, das könntest du vielleicht auch schon machen von deinen F&Ds, weil ich tue das nie reinschneiden. Darum wäre es vielleicht nicht mal so schlecht, dass wir das vielleicht mal noch sehen. Also bei mir sieht es jetzt so aus, ich bin nach wie vor der Backmarker von den Backmarkers. Chassis nicht um, blöd gesagt. Aero kommt langsam ein bisschen, Motor und Zuverlässigkeit ist eigentlich nicht schlecht. Also es ist da, aber auch nicht also optimal, aber es ist da. Also bei mir ist Fokus auf Powertrain und Aerodynamics gewesen, weil das sind so ein bisschen die beiden Punkte, wo ich sonst schon stark bin. Wegen dem ab jetzt werde ich so ein bisschen in Chassis und Durability investieren. Wie ihr seht, ich bin dort ziemlich genau im Mittelfeld und werde mit den nächsten Updates dann auch wirklich in der Mitte vom Mittelfeld sein. Jetzt bin ich mal gespannt. Aber ich bin eigentlich einer, ich tue nie grossartig in Durability. Was ist Durability? Zuverlässigkeit. Also Zuverlässigkeit. Da heisst Strapazierfähigkeit heisst es so. Genau, ich tue relativ wenig aber in Strapazierfähigkeit investieren. Ich bin eher auf Aerodynamik und Chassis, weil das Fahrverhalten ist für mich absolut das Wichtigste am Auto. Wenn ich mich wohlfühle mit dem Auto, kann ich schnell fahren, ganz einfach. Ja, same here. Darum bin ich auch die ganze Zeit immer am Chassis und Aero am Entwickeln. Aber eben, es muss halt auch durchkommen und nicht immer fehlschlagen. Und das ist eben noch ein bisschen so, ja, das grösste Problem bei Williams scheint, weil immer alles durchfliegt. Naja. Aber ja, ich würde sagen, Anyway. Legen wir los. Wir sehen uns gleich wieder im Qualifying. Let's go! Und somit sind wir auch schon im Qualifying angelandet. Angelandet. Angekommen. Alter, ey. Das ist Mua, Jockey Sell gewesen, Mann. Das ist Andere genial. am Holzen gerade. Aber komplett. Und zwar, wir haben etwas vergessen, nämlich Imola ist ja wunderschön ein Sprintrennen. Also zum ersten Mal werdet ihr jetzt hier live, habt deine Fresse. So, wir haben jetzt zum ersten Mal für euch ein Sprintrennen. Und zwar sieht das so aus, es sind, wie viele Runden sind es? Ich glaube 6 oder so. 5. 5 oder 6, ja, 5 in dem Fall. Und jetzt geht's in dem Sinne zuerst noch das Qualifying. Also wir haben definitiv, soll ich sagen, gute Pace, beide zusammen. Bei mir ist es so, ich bin auf P1 gelandet, 15 schneller als der Ah, was? 15? der Charles. Anderthalb? Ja, nein, am Ende war es nachher 15. gewesen, irgendwie. Ah, okay. Er hat noch irgendetwas aufgeholt. Aber gleich, also ich fühle mich ziemlich wohl auf der Strecke. Das Auto ist genau auf der Spitze. Also ich muss wirklich schön rausspüren, dass ich nicht zu viel gebe und mich spinne. Aber ich kann so halt wirklich auch verdammt gute Zeiten rausholen. Wegen dem, ich bin ziemlich happy. Du Arschgesicht! Machen wir hier im Alpine seine Runde kaputt. 1,18,1. Bin ich gefahren im Training? 1,20 bin ich gefahren. Ich bin auch kein Qualifying Sim gefahren. Ah, das ist ja noch eigentlich easy. Ja, geht's, ja. Nein! Oh! Wow! Holy shit, auf Ja, dem wie Curb gesagt, Reifen aus, kannst du geslidet. eine machen? Nein, ja, Frontwing und Unterbodenschaden. Nein. Gesehen und Bin auf dem gewesen. Curb oben geslidet. Und geblieben. Bist du schneller oder länger? Schneller, aber nur 2 Zehntel. Ah, Ja, fast vor dem 3 Sainz Zehntel. hat's gelangt. P9. Das heißt, ich wurde mit Kindern drauf. Ah! Hey, Wow. 4 Zehntel, Mann. Also ich hätte sicher, ich sage 6 Zehntel hätte ich können rausholen können. Oder 5 oder 6 Zehntel. Off the back of a fantastic qualifying session, it's time to see how our starting grid looks for today's sprint. A fantastic effort from Charles Leclerc yesterday, and it's put him on pole. Sergio Perez lines up alongside. Looking at the rest of today's grid, we have Verstappen, Russell, Yuki Tsunoda, and Hamilton, Bottas, Fernando Alonso, Shepard, and Lando Norris, Magnussen, Ocon, Sebastian Vettel, and Sainz, Mick Schumacher, Ricciardo, Lance Stroll, and Alex Albon, Zhou, and the real deal. Which of these drivers will get pole position today? We'll soon find out. So, okay, die Strafen sind ja logischerweise erst im grossen Rennen. Genau. Voll vergessen, Mann. Schon? Ja, ich meine, keine Hast du dich Strafe schon nicht gefreut? Jetzt da. Ja, schon. Nein, Ja. nein. Leider nicht, hä? Aber weißt du, es kann schon auch gut sein, vielleicht dreht sich der Verstappen da, dann kämpfen sie sich zu P15 vor und dann startet er gleich P20. Ja, vielleicht. Beispielsweise. Vielleicht. So. Let's go, Rennstart. Absolutely. Sag Wieder ich auch hure so. Bewölkt hier, ey, aber hoffe jetzt mal nicht, dass Auf gut Glück. Ah, dann können wir die Formation Lap wieder rausnehmen. Nein, ich find das geil, Alter, Mann. Oh fuck, ah, jetzt bin ich ein bisschen früh. Egal. Die Psychospiele machen. Ja, genau. Hey, zum Glück ist God Mode. Lol. Was ist passiert? Ich und Alonso sind einfach zurückgesetzt worden am Start. Ja, wenn ihr euch berührt habt, ja. Ja. Purple, So. mashallah. Purple. Boah, mal Der gar nicht schwarze wegkommen. Streifen hat etwas gebrochen, Kollege, ich sag's doch. Was für der Start. Bin immer noch letzter. Gott, die sind da. Oh, was Dritte. passiert da? Da passiert irgendwie Chaos. Ich bekomme die Strafe für die fucking Collision. Also die Strafe. Die Warning. Für Warning. Wow! Der Schuhmacher ist geflogen! Ja, wegen Sainz, glaubst du. Ich habe den Sainz ein bisschen grob verteidigt. What the fuck, Alter? Der Schuhmacher ist einfach in die Luft geschleudert worden. Was? Das habe ich jetzt noch nie gesehen, so etwas. Er ist einfach aufgeladen worden von einem Auto. Geil, Alter! Oh. What the hell? Das habe ich jetzt noch nie gesehen, Mann. Alter, ey, ist das geil gewesen, Mann. Wie der Schuhmacher geflogen ist jetzt. Da freust du dich jetzt drüber, hä? Ja, das hat so geil ausgesehen, ich schwör auf alles. Alter, ja, Albon. Also, du kannst doch einfach auch zurückstecken, Mann, Idiot. Nein, das ist KI. Also ich bin mit ERS, wenn ich ERS aktiviert habe, sogar noch langsamer auf der Gerade. Was, der Albon? Ja, so viel Flügel Gelb? drauf. Ah, da steht irgendeiner. Der Perez. Hey, mein Gott, Mann. Ricciardo Jetzt habe ich Frontflügelschaden, du Sohn Magnussen. Bremst dir einfach ab auf der Strecke. So Magnus. Der Ricciardo hat sich verbremst. Alter, da fliegen Frontflügel. Was läuft da in diesem Rennen, Mann? Das ist Chaos pur. Chaos pur. Aber lol, also vom Frontflügel spüre ich jetzt mal einfach gar nichts. Oh, da vorne sind sie voll am Fighten. Das ist meine Chance. Das ist meine... Nope. Oh mein Gott. Gell? Du räudiger Hund, Magnussen. Du räudiger Hund. Der treibt mich einfach. Alter, was ist jetzt das wieder mal gewesen? Ich kann auch so. Das ist meine Chance. Oh, Ah, das ist der And we say bye bye. Unterboden. Alter, was? Was? Was ist los mit dieser KI, Mann? Ah ja, da steht er. Hey, der Perez steht einfach da. Ja, langsam. ich habe einen riesen Crash gehabt mit ihm. Ich habe Unterboden, Heckflügel, Oh, der hat keinen Frontwing. Frontflügel. Alles ist am Arsch bei mir. Alles. Alter. Ah, als ob der Perez. Als ob der Perez schneller ist ohne Frontwing als ich, Mann. Jetzt kann ich nicht mehr fahren. Hey, Oh, ich muss jetzt da gehen. Und What, der Perez? Voran. Oh my God, er rammt mich einfach, Alter. What the fuck? Ja, der kann auch nicht fahren. Nein! Alter, das glaubst du ja nicht. Als ob der so schnell ist ohne Frontwing, Alter. Alter, Katastrophe für den Perez. Ja, nicht nur für den Perez. Nicht nur für den Perez. Alter, was das jetzt war, Mann. Alter, Mann, ich komme gerade noch nicht drauf klar, was die letzte Runde jetzt gerade passiert ist bei mir. Ja, das ist anders gefühlt, das Sprintrennen, weil das ist so anders geil. Ich nicht so. Scheiße nochmal. Und jetzt bekomme ich eine Errungenschaft über "Gemeinsam sind wir stark". Was? It's time to take a look at our starting grid for today's race. Charles Leclerc lines up on pole position, and Yuki Tsunoda completes the front row. Moving on to the rest of the grid, we have Hamilton, Russell, Fernando Alonso, and Bottas. Verstappen, they've taken a grid penalty. Norris, Sainz, and Sebastian Vettel. Stroll, Zhou, Alex Albon, and Magnussen. Ricciardo, Mick Schumacher, The Real Deal, and Sergio Perez. Shepherd and Esteban Ocon lines up at the back of the grid. With preparations almost complete, let's head down to the Was macht der Tsunoda da vorne? Alter, ich habe straight müssen rauslachen, als ich das gesehen habe. Mann. Das glaubst du ja nicht. Ja, wieso Einfach lachen? P2. Oh Gott. Also ich fahre mit Mediums los. Glaube ich. Kannst du das sehen? Das Problem ist, in diesem Game spürst du den Unterschied zwischen Soft und Medium extrem am Start. Ich bin auf Soft. Ja, und vor allem eben genau, weil der Grip wird eh katastrophal sein. Aber ich weiß nicht, ob ich sechs Runden mit Softs kann fahren, wenn ich jetzt vorher nur vier Runden nachher. Ja, es wird heftig. Aber ich glaube eh, es gibt einen Safety Car von dem her. Na gut, also, dass es Glaubst du? im Sprint vorhin schon kein VSC gegeben hat, verwundert mich. Ja, gut, stimmt auch wieder, ja. Ah, wieder Purple. Mashallah, Alter, einfach der Profi. Absolut, der Profi. Ich traue mich aber gar nicht so weit vorfahren. Ich kann mich auch nicht, aber ich riskiere es jetzt gleich einfach mal. Oh, Macon! Gut, das Auto. Allez, les Bleus. Richtig guter Start gehabt. Oh, jetzt komme ich da Sandwich rein. Ah, jetzt fährst du noch vorbei. Fuck. Da ich direkt links rüber. Ach Gott, Alter. Oh, Ja, du bist Unterbodenschaden. gerammt worden Jetzt schon. von einem Haas bist du gerammt worden. Ja, er hat gerade Unterbodenschaden bekommen. Das ist doch lächerlich. Oh Gott, Ricciardo! Oh, was macht der Ricciardo? Mein Gott, oh, zum Glück habe ich den Frontflügel Schon wieder gerade nicht verloren. Unterbodenschaden von Perez, Alter, jetzt ist egal. Jetzt ist nicht mehr gut. Super. Alter, es gibt noch einen Crash da vorne. Schau, wie die fahren, Mann. Oh mein Gott! Ciao! Wow, was machst du? Wow! Ja, sorry, da habe ich jetzt nicht mehr können. Oh, shit. Da habe ich jetzt echt nicht mehr können reagieren, sorry. Das ist assi gewesen. Jetzt ist mich unter Boden. Aber weißt- ja, jetzt ist es ziemlich durch. Dass ich genau nur dich treffe, weißt du? Ja. 5 Sekunden hast du bekommen, Mann. Ja. Right, gut, disqualifiziert. Ist auch hure mit Absicht gewesen, weißt Ja, Understood. Copy that. du? Vier Updates, nein. The start was okay. Ja, hure. Next Tires. Hey, nein, Wing, ja, machen wir. Ich sehe nur Hard. so links bei mir so Frontwing. Ich denke mir so, nein, jetzt nimmt es mich. Und wie ich abgeflogen bin, voll in den Rasen raus, ey. Aber weißt du, es ist wirklich nicht. Oh! Oh mein Gott! Ich hab fast vergessen zu drücken. Gell? Gell, da vorne steht ein Mercedes. Ja, ich wollte sagen. Also, es spielt eh nicht so eine Rolle, weil es werden die ganze Zeit Leute quer stehen. Ja, mal schauen, ob ich kann auffallen. Mein Unterboden, der merkt jetzt gerade schon heftig. Ey. Ah, fuck, Der man. Schumacher hat auch 5 Sekunden. Hey, das wird so eine geile Episode Now werden. who can say that? So etwas so. Nein! Was ist? Spinnt. Ich halte die Reifen. What the fuck? What the fuck? So, rauf mit den Mediums. Fantastic stop, faster than we were expecting. With 5 seconds. Aber weißt du, weißt immer genau, es ist nur ein Spin. Weil es immer in dieser scheiß Kiesgrube steht. Ah, ja, wir müssen vorbeilassen. Schade. Er hat gut überholt. Und die hat nicht mehr können diven, weil er so spät abbremst hat. Ja, jetzt macht's Ja, auch jetzt kann ich aber den zweiten Sektor nicht mehr so schnell anfahren. Jetzt macht's auch keinen Unterschied mehr. In dieser Runde. Ach, das gibt's doch nicht. Der hat immer den besseren Exit Day aus der letzten Kurve. Okay, this is your final lap. Final lap. Ja, come on, come on, come on. Hängt. Einfach Zug reinbremsen. doch Scheiß an, drauf. Mann, du Scheiß Scheiß drauf, einfach reinbremsen. Einfach reinbremsen. Jawohl! Jawohl, Du Alter! Bastard, Alter. Ab ins Käse mit dir. Der, der du hergehörst. Schau, den halte ich noch auf. Also ich muss sagen, es ist jetzt eigentlich noch gegangen mit dem Unterboden. Aber ich habe vielleicht so viel Downforce drauf auf dem Auto, weißt du? Das kann sein. Ah, easy. P18. Ich habe das Rennen beendet. Bei dir. Yeah! Hey! So gut, Mann. Fuck, ne, was für ein Rennen. Alter, also mit dem Sprint sind wir richtig geil gewesen jetzt. Ey. Ey, das ist so eine Katastrophe gewesen im Glaub mir, also, Sprint. der Crash aus meiner Perspektive, den ich mit dir hatte, war so lustig gewesen, Mann. Ich sehe einfach, wie du dich so langsam wegtreibst. So, Ich hab aber Rauch und Dreck gesehen fliegen. So. Ja, also ich würde mal sagen, das war es mit dieser Episode von Imola. Wieder mal einmal mehr erfolgreich gewesen. Sehr erfolgreich. Nein, aber es hat verdammt Spaß gemacht. Ich muss sagen, es hat wirklich verdammt Spaß gemacht, Ja, same. die zwei Runden, die wir dort hatten. Also für einen Sprint, Mann. Der Sprint war crazy gewesen und So allerdings ist richtig krass gewesen. Ja, Mann. Ja, mal schauen, was in Miami abgeht. Dort ist das nächste Rennen. Eine richtige Kackstrecke. Darum denke ich, geht nicht viel. Aber bei mir sicher nicht. Und ja, dann würde ich mal sagen, wir sehen uns wieder in der nächsten Episode. Schaltet gerne das nächste Mal wieder rein. Vergesst nicht, das Video zu bewerten, das Abo da lassen, wenn ihr es noch nicht gemacht habt. Und auch das Video teilen, würde uns sehr freuen und unterstützen natürlich. Und wie gesagt, dann sehen wir uns in der nächsten Episode wieder. Und bis dann, sagen wir, macht's gut. Schönes Tag noch und ciao!